Ja, und sie hat es schon auf dem Arm. Besitzer auftaucht. Vielleicht ist ihm der ja auch nur gestohlen worden. Von irgendeinem Irren, der sich an ihm rächen wollte, oder? Das glaubst du jetzt selbst nicht, Herr Pfarrer, oder? Ich will sie ja nur warnen. Wir wissen ja gar nichts. Und ich kann Ihnen ja auch eigentlich keinen Welpen schenken, der mir gar nicht gehört. Ja, mei, aber jetzt gehört er halt mir, gell? Komm mal her. Und zwar für immer. Ich werde ihn Basti nennen. Wieso jetzt Basti? Ja, es sieht doch im Vornamen Sebastian heißen. Und Basti ist ja die